Herzlich willkommen bei Trash Kurs. Oh, wow. In der Mitte ist Martin, unsere süße kleine Prinzessin. Links ist Lena und das bin ich. Ich bin Tessa, ich sitze rechts. Und wir freuen uns ganz doll, dass wir heute in Temptation Island Staffel 5 Folge 3 reinschauen werden, zusammen mit euch. Ich habe mir hier heute mal vorgenommen, damit der Fail-Counter, den wir bei Instagram gestalten, umso genauer wird, schreibe ich hier mit. Also wundert euch nicht, wenn mein Telefon mal draußen ist, falls ihr euch fragt, was Lena macht. Guckt nach Konzerten. Nein. Und hast du auch ein Telefon? Ich habe ein Telefon, das ist natürlich, wie es sich gehört, im Flugmodus. Also mich werdet ihr nicht am Handy erwischen. Wenn ihr mitgucken, mitreden und einfach alles mitfühlen wollt, dann müsst ihr euch die komplette Staffel angucken. Ihr müsst euch die Staffel davor angucken und alles, was ihr sonst noch findet. Aber wo geht das denn? Moment. Das geht bei RTL Plus. Es wäre der Wahnsinn, würdet ihr euch da einen Account anlegen. Für euch wäre das der Wahnsinn. Es wäre für euch der Wahnsinn. Und für uns, weil wir dann qualifiziertere Kommentare bekommen, wenn ihr auch die Folge gesehen habt. Richtig. Und jetzt starten wir rein und gucken uns mal an, ob die Jungs noch mehr übertreiben können als letzte Folge schon. Ich ahne ja, es wird ein Lagerfeuer geben. Echt, das ahnst du schon? Krass. Das ist ja krass, weil in der Vorschau sah das ja gar nicht so danach aus. Ich dachte, das ist ein Kamin oder so, aber Martin spielt euch jetzt erstmal was von Beethoven vor. Und wusstet ihr, das ist Lola Weipert, die das moderiert? Kannst du für Elise spielen und kannst du es umtaufen in für Lola? Für Elola. Guckt mal, was ich kann mit dieser Tastatur. Nicht? Guckt mal, was ich kann mit dieser Tastatur. Alter, Guckt mal, was ich jetzt noch mal kann mit dieser Tastatur. Und jetzt? Bam, Alter, und jetzt schauen wir rein. Oh. Ein neuer Tag bei Temptation Island bricht an. Die kalte Schulter gezeigt hat, findet sie heute bei ihm Trost. Oh mein Gott, ich muss jetzt schon Pause machen, weil ich weiß jetzt schon, wie Lukas sich fühlt, wenn man im Pullover aufwacht, mit dem man geschlafen hat, ist das ein Das ist wie wenn du auf der Couch aufwachst und du denkst, wo bin ich? Was ist passiert hier? Und ich bin nochmal in mich gegangen, weil ich dachte, mit Lukas, was machen wir jetzt mit dem? Weil Lena und ich sagen, yes, I want to see him. Dann spricht er aber wie Freiwilliger Mauswanderer. Und dann dachte ich, eigentlich finde ich es ja vielleicht auch ganz süß. Und ich glaube, ich kriege von ihm ich kriege einen MGK Machine Gun Kelly Vibe und ich glaube, das ist das Problem. Oh fuck, Alter. Ja. Dann ist es aber was ist da dran das Problem? Warum, warum macht diese Stimme... Es kann nicht alles eine Red Flag sein. Für mich ist alles, was in diesem Zusammenhang ist, eine Red Flag. Das darf es auch gerne sein. Und ich habe gesehen, er hat in seiner Wohnung ganz viele so Pokémons und so. Also... Oh. Das wäre für mich eine Red Flag. Siehst du, das kann nicht alles eine Red Flag sein. Aber ganz viele so Pokémons und dann noch so eine Marvel-Scheiße irgendwo rumhängen. Och Mann, aber lasst ihn doch. Er hat wenigstens Hobbys. So und er hat sich für eine Optik entschieden. Genau. Und die Optik, da sage ich ja zu. Und er hat sich auch bestimmt dafür entschieden, ein treuer Charakter zu sein, der keine Herzen brechen möchte. Ich will ihn kennenlernen. Und ihr sagt, wisst ihr, was ich auch gesehen habe? Wir sind ja mal woanders, bei Love is Blind, da gab es so einen kleinen Typen. Und es ist leider so, ganz Twitter war voll, Red Flag, Fuckboys sein, Ohrring mit diesem Kreuz. Der eine Ohrring mit dem Kreuz, es ist leider wirklich so. Kreuz oder deswegen, so ein Dagger. Lukas wechselt einfach den Ohrring und dann sind wir wieder komplett fein. Hat der so einen? Ich wünsche mir mal, dass wir mal wen gegenüber sitzen. Lukas zum Beispiel. Kann mal bitte einer auf unsere Videos reagieren und dann die zwei analysieren, was da dran alles Red Flags sind? Ja! Oh, Pony rauswachsen lassen und dann aber so eindrehen, als wäre er nie da gewesen. Alter, Haarglatze, Red Flag. Alter, hier unten übelst braun, Red Flag. Hier oben rot, Red Flag. Ich habe von euch zwei gesprochen. Warte mal, ich will hören, was er zu mir sagt. Alter, grüner Pulli. Die wählt bestimmt die Grünen. Du hast grüner? Ja, aber meins ist ein anderes Grün als deins. Seins sagt Party, soll ich euch mal sagen? Alter, wir schweifen aus nach einer Minute, aber den Fakt muss ich bringen. Den Fakt muss ich bringen. Und Herr Kameramann, davor wird nichts gekürzt. Das ist wahres Trashkurs gut. Hier wollte ich nur sagen, wählt die Grünen. Und hier? Und die Gelben. Direkt Red Flag. Und hier wollte ich euch nur ganz kurz sagen, falls ihr das nicht wusstet, Samt schluckt Licht. Schluckt Licht. Alter, Wusstest ich du das? Gelernt. Oder habe ich das schon mal erzählt? Deswegen sind die Theatervorhänge auch aus schwarzem Samt, weil das nicht reflektiert. Du hast mir mal gesagt, und ich finde, man sieht es hier. Man sieht es wirklich. Dunkelste schwarze Stoff ist schwarzes Samt. Genau, das habe ich mir nämlich gemerkt bei Martin. Hä? Hier wird nochmal gekuschelt? aufzubauen. Alter, im Bett liegen. Oder? Ja. Oh.
Ich sehe einen kleinen Käsearsch rauspitzen. Bruder, du hast von Justina auch den Fuß im Maul gehabt. Wir haben gestern auf jeden Fall richtig Gas gegeben. Seit letztem Jahr war ich bei meiner Freundin. Aber es war die gleiche Staffel, nur so zur Info. Ja, Also nicht die gleiche Staffel, aber der gleiche der gleiche Zeitpunkt. Aber hier sehen wir die Kette, die Sandra Sicora eine Woche vorher oder eine Woche danach immer noch hinterhergetrauert hat, weil sie nicht von Tommy zum Geburtstag bekommen hat. Anscheinend ging sie an Melissa. Doch, sie hat sie bekommen. Ja. Sie hat sie bekommen und sie hat sie vielleicht auch einfach dort in der Villa vergessen. Zu spät bekommen. Die hat sie... Nee, sie war ja nicht. Das falsche Villa. Falsche Villa. Ins Lagerfeuer. Oder Tommy hat sie sich zurückgeholt, die Kette. Und dann mal in die Villa gegangen, hingelegt auf den Nachttisch. Du süße Maus, wenn du hier fertig bist mit dem Dreh. Call me. Wenn du hier fertig bist mit dem Dreh. Und doppelseitiges Rührei. Love it. Leckrisch. Und Leute, alles Beste zwischen euch. Wenn es perfekt laufen würde, wäre man ja nicht hier, glaube ich, oder? Aber ist er liebevoll genug zu dir? Nee, der gibt nicht so Komplimente oder so. Das ist so ein eiskalter Brocken eigentlich. Geht er mit dir raus? Macht er mit dir viel? Ja, der meint halt so... Legt er dir mal die Leine an, geht er mit dir raus, dass du pullern gehen kannst, dass du ein bisschen frische Luft bekommst, einmal am Tag, zweimal. Manchmal auch große Runde hast du sonntags. Genug Auslauf auch zu Hause und hast Spielzeug da. Charlene, warum zur Hölle? Einen Grund nur. Warum bist du so lange mit diesem Typen zusammen? Ist ein eiskalter Brocken, schreibt mit anderen Weibern. Findet das normal? Findet das normal? Hat am Anfang der Beziehung mit anderen Weibern geschrieben. Ich denke, sie wird ihn schon unter Kontrolle haben? Ich glaube nicht. Ich hoffe, das hat sich eingerichtet. Ich denke einfach, er hat jetzt nur noch 3, also so feste 3 Mädels, mit denen er schreibt. Leute, ich habe einen Softspot für Adrian und ich kann ihn nicht mal ansatzweise begründen. Ich wollte gerade fragen, warum. Ich kann es nicht mal ansatzweise. Weil ich denke, er kann auch gar nicht selber drauf kommen. Man muss es ihm sagen. Nee. So. Wir haben doch was zugezwitschert bekommen. Haben wir das ja schon gedroppt? Dürfen wir das droppen? Drop es! Adrian? Vielleicht ist das deshalb ich weiß es nicht. Drop es! Das und irgendwer mit ihm zusammen früher in der Schule war? Ach so, das habe ich in der Story gesehen, Jenny 1 Glesias. Jenny 1 Glesias und sie meinte doch, das ist ein ganz lieber. Vielleicht hast du deshalb den Softspot. Zusammen mit Monami. Und Monami dort steht... Wie können die alle in der Schule gewesen sein? Nee, die waren nicht in einer Schule, Ist das eine Trash-TV-Schule? Im gleichen Kiez gewohnt und dann gecornert, so mit 16. Ja, ist das ein Trash-TV-Kiez? Also ich verstehe es jetzt nicht. Düdorf. Aber es kann ja sein, dass Jenny 1 Glesias sagt, ist ein ganz lieber Typ, wenn aber seine Freundin sagt, ist ein Eisklotz. Naja, aber die Sache ist, wenn er jetzt so ein Eisklotz ist und nicht anders kann, was machen wir dann mit ihm? Darf er denn niemals eine Freundin haben? Dann muss er nein, er darf eine Freundin haben. Aber und vielleicht muss halt bereit sein, sich zu ändern. Und weil der wirkt so wie ein Typ so, ja sorry, bin halt so. Na, aber man kann auch mit einem Eisklotz zusammen sein, wenn einen das nicht stört. Aber da muss der Eisklotz trotzdem nett sein und respektvoll. Sie hat ja das, ich finde, respektvoll ist er. Und ich finde ihn auch nett. Ja? Und Charlene hat noch nicht gesagt, ich habe den anders kennengelernt, sondern sie hat gesagt, er ist so. Ich bin gespannt, und sie hat sich, also, ja, ihr Ding ist ja wirklich, warum hat sie sich dafür entschieden, wenn es nicht passt? Aber werden wir noch rauskriegen. Ich glaube, ich sehe auch den Sinn zwischen den beiden. Zu dem Zeitpunkt noch. Okay. Ich will euch alle kennenlernen, einfach nur so kennenlernen, du weißt ja, auf dieser chilligen Basis. Aber wobei ich sagen muss, es ist gar nicht so abwegig, dass man hier echt jemanden findet, den man trotzdem so richtig attraktiv findet. Weißt du, wie ich das meine? Darf ich? Was hast du? Ich verstehe nicht. Sehen wir irgendwas an Nico nicht? Weil ich nehme ihn wahr als süßer Junge und alle beschreiben ihn, als wäre er so das Ultimum. Als wäre so der übelste Bad Boy oder was meinst du? Also wirklich von der Optik. Besser als du geht nicht. Wir dürfen halt nie vergessen, dass das deren Job ist. Und deswegen liebe ich das auch wie in der letzten Folge, wenn der Nico sagt, na, ich bin halt jetzt vergeben, aber wäre ich Single, dann würde ich auf jeden Fall einen Dreier mit den Binnenmäusen machen. Nico, wärst du Single, wären die beiden Mäuse nie an dir interessiert. Dann suchen die halt nach Ü30 Männern und nie nach... Das glaube ich eigentlich auch. Jungs. Ich habe immer das Gefühl, die überwinden sich so ein bisschen. Ja. Oh scheiße, eigentlich sind die alle 2 Jahre jünger als ich. Aber hier für die Show würde ich es machen. Ja. Hier gebe ich Vollgas. Ja. Ich finde ihn ja ein bisschen süß, finde ich ihn irgendwie, aber das liegt, glaube ich, einfach nur an den blauen Augen. Da ist dann bei mir eh schon, also da kann man nur ein bisschen süß sein. Hässlich ist der nie. Nee, aber er ist jetzt auch nicht so, dass ich sage, wow, Randa. Na, also er ist ein hübscher Mann, sage ich mal, aber er ist jetzt nicht... Also er bringt nicht das mit, was die Mädels beschreiben oder ich sehe es nicht. Genau, und für mich ist es ein hübscher Junge.
Du sagst, du willst hingehen und sagst, oh süß. Ja, total. Und ich habe überlegt, Du bist ein kleiner Cousin. die Temptation Island VIP-Staffel ergibt schon irgendwie grundlegend ein bisschen mehr Sinn, weil die ja meist auch etwas älter sind als hier. Ja. Und dann wenn du so einen 30-Jährigen hast und du bist Anfang 20, ist leichter, dass es für dich auch kickt. Ja. Aber hier kann ich es denen noch nicht so ganz abnehmen. Aber die machen es gut. Die machen es wirklich sehr gut, die Damen, oder? Voll. Im Gegensatz zu den Männern, die sind noch so ein bisschen Verhalten. Also die männlichen Ja, die Verführer. wollen so komisch. Die wollen so korrekt sein und so. Ah ja, das Scheiße, was dein Freund macht, ich mach's besser. Geht ran Nee, jetzt. Maus, du textest gerade bei Instagram auch mit 24 Girls. Also privat, alles, was ich jetzt gemacht hätte, wäre schon Fremdgehen. Ne? Aber hier ist das ist halt normal. Brauchen wir nicht vorab doch machen. gesagt, ich gehe bis ans Limit. Reicht unser Blick. Aber Lieber Adrian, Adam, Nico und Luis. Bei der heutigen Challenge könnt ihr auf Tuchfühlung gehen. da habe ich Bock, bisschen Action, komm Männer. Meine lieben Männer, ihr habt eine sichtlich gute Zeit mit euren Verführerinnen in eurer Villa. Mehr dazu heute Abend beim ersten Lagerfeuer von Temptation Island. Die Sarah wird schon ein bisschen geschockt sein. Tatum wird definitiv nicht begeistert sein von den Bildern, die sie beim Lagerfeuer zu sehen bekommt. Wird sie nicht. Ja, Lucy, ich will dich jetzt nicht spoilern, aber ich glaube nicht, dass Die Tatum denkt sich so, für dich Alter. freut. Geil. So geile Vibes sind da drin. Ich freue mich so für ihn. Das wirklich so Mal viele Frauen eine geil kurze finden. Prognose, noch nicht zu den Frauen, sondern was denken wir denn von den Männern? Stecken die alles so easy weg, was sie jetzt bei den Frauen gesehen haben? War schon Weil was. jetzt gibt's so viel zu sehen gibt's nie. Außer, Adam dass nicht, Tatum und Nico Lorraine auch nicht. auf dem Tisch tanzen. Luis wird jetzt schon sehen, dass Lukas in Tatums Bett ist und sich Genau. rankuschelt. Der wird Wird er Scheiße abgefuckt sein finden? und sich aber auch denken, ach man, eigentlich, dann genieße ich nur noch ein bisschen weiter, was ich hier schon genossen habe vorher. Oh, ja, ich, wenn die Alte ich mitzieht. glaube, der wird aber so stinkig dann. Und hundertprozentig wird Adrian gezeigt, wie Charlene über ihn redet. Und da wird natürlich sein riesenkrasses Ego, was er völlig zu Recht hat, gekränkt sein. Und ich glaube, nicht, dass er so ein Adam großes Ego hat. wird heulen, weil Adam sieht die ganze Zeit aus wie ich will ja nicht sein. Kann der kleine Adam aus dem Bälleparadies abgeholt werden und Mama muss jetzt sofort kommen. Ja. Der sieht aus wie... Ich will war ein Stück Wasser in der Kurve, der nur wartet, bis vorbei ich ist. dachte, ich bin Mittagskind, das ist schon Ja, fast ein Uhr. Ja, ich lieb's aber, dass ich hier Zuletzt heute mal mit den abgeholt. Großen feiern darf. Oh, das ist gemein. Alter. Eure Männer sind den Verführerinnen noch näher gekommen. Und Seid ich gespannt. Ich produziert die freu mich gleiche auf Firma. Ne? Nico ist ein Mensch, er bekommt sehr gerne Bestätigung. Und ich weiß auch, dass ich ihm das wahrscheinlich in unserer Beziehung oftmals zu wenig gebe. Das Ding ist, ich bin ja immer noch dran, rauszufinden, wie jetzt so die Pärchenkonstellationen auch schon vorher waren. Ich muss leider sagen, bei Tatum habe ich ihr das voll abgenommen, ihre Emotionen und ihren Ausbruch, weil du warst ja eigentlich so, Nein, in Folge 1. ja, Das, aber jetzt auch nicht mehr. den Fakt kann ich nicht mehr bringen. Und bei den beiden bin ich immer noch so, irgendwie, die schätzt den voll gut ein und irgendwie wirkt schon wie ein Paar. Und dann haben es vielleicht einfach die restlichen Dorfbewohner, die mitbekommen, wenn ihr wisst, wovon ich rede, vorletzte Breaking Trash Folge einfach mal abchecken. Kann aber auch sein, dass die einfach so gut befreundet sind. Also weißt du, dass die ihn halt einfach kennt und ihn deswegen auch so gut einschätzen kann. Oder die Leute, also es hat jemand geschrieben, dass die im Dorf nicht als Paar wahrgenommen werden. Aber es kann ja auch einfach sein, dass seit dem Dreh die kein Paar mehr sind. Und dann, im letzten halben Jahr habe ich die nicht als Paar gesehen. Aber die waren ja zu dem Zeitpunkt 2,5 Jahre schon zusammen. Ja, das hab ich auch das kann man halt auch ausblenden. Oder dann so, weiß ich nicht, wenn Nico da auch mal mit jemand anders läuft oder sie. Dass das so raus ist, der Gedanke. Ja, naja, und Adam und Lorraine halt. Macht euch bereit für das erste Lagerfeuer. Alter, jetzt wird's Mein sexy. Puls übertrieben aufgeregt. Guck mal, der traurige Behem. Ich war ja Mittagskind. Der guckt so wie, wann kommt meine Mama? Ja, um 12, ich sollte heute so Oma und Opa. Das Schlimmste, was passieren könnte, wäre Respektlosigkeit mir gegenüber, Küssen etc., sowas anbelangt. Cool, Luis, weil bisher bist du noch gar nicht respektlos oder irgendwie aufgetreten. Ist ja nicht so, dass du am ersten Abend schon direkt irgendwie super Halb flirty im Schritt unterwegs auch gefriemelt hast fast. Geil einfach, Luis. Ich dachte, das werden 2 entspannte Wochen. Alter. Nicht angespannt, auch nicht nervös. Also ich hätte gedacht, ich wäre deutlich gelassener. Oh Gott, jetzt passiert. Wie geht's euch? Ja, schlecht. Ja, soweit ganz gut, ne?
Warum? Achso, du willst das sagen? Nee. Wie die auch jedes Mal, also gerade die Normalos, wenn es so das erste Lagerfeuer ist, du allen anmerkst, wie unangenehm berührt die sind. Jeder auf seine eigene Weise. Was ist mit der hier los? Weiß nicht. Haben sich auch irgendwie alle abgesprochen, was Styling angeht, außer Nico? Naja, Adam sieht für mich auch so, das heißt alle gleich, aber Adrian ist nichts Besonderes für mich. Ich sage, ich hätte es jetzt so nicht kommen brauchen. Die Frauen putzen sich immer übelst aus. Adam, naja, da erwarte ich eigentlich raus. Putzen sich aus. Da erwarte ich auch nicht viel. Wir müssen jetzt weiter gucken. Ich habe eine Sorge, habe ich noch. 3 Tage sind die dort. Das heißt 11 noch. Ja, und es wird richtig krass. Ob man Nico irgendwann noch sehen wird vom Tang her, ja, wenn er jetzt schon so aussieht. Es wird richtig krass abgehen auf jeden Fall. Und ich vermisse, ich gebe Tessa recht, so ein Giuliano, der sich noch Mühe gegeben hatte bei seinen Outfits. Ein bisschen was vielleicht mal ein kleines Jackett das oder einen schicken Schuh. Das Telekom-Shirt von Aurelio. Mal was poppt. Ja, was knallt. Sieht ja richtig Schoko-Zitrone aus. Ja auch. Bomber. Ihr hättet die besser behandeln sollen. Jetzt bin ich hier. Wer weiß, was passiert. Wirklich? Verbotene Liebe oder Danke. Verbotene Danke. Also Antonino spielt gerade keine Rolle, aber die Reaktion von den Jungs auf Keenan, habt ihr es gesehen? Anders kannst du ja auch nicht drauf reagieren. Ist ja wirklich so. Weil Lena hat es gerade schon gesagt, verbotene Liebe ist das. Oder wie heißt Marienhof? Tote Hosen. Der kommt. Tote Hosen. Ich war ja Tote Hosen. Ich war ja letzte Folge nicht dabei. Mich hat es weggecringed bei diesem Typen, weil es wirkt auf mich, als hätte er sich zu Hause schon 4 Wochen lang einen Plan gemacht, wann er was sagt. Sätze zurechtgelegt. Und egal, ob es passt oder nicht, es wird rausgehauen. Es ist doch aber jetzt dran. Na, ja. Und er ist eher für mich Typ, ich war in New York auf der Ballettschule. Ja. Oder dass ich denke, der verführt die Weiber im Club, den brauche ich auf Temptation Island. Ich glaube auch, der ist so cringe schmierig. Wenn ich den sehe, geht es mir wie dir, da bin ich die Zitrone. Die ist eigentlich ist er Rosine. Was hab ich gesagt? Zitrone. Cringe als Person. Es wird dieses Jahr eskalieren. Ich habe mir mehr erwartet. Das ist alles gar keine richtige Ja, jetzt geht's ins übelst gut. Ja. Also das ist ja gar keine attraktiv. Wenn man das mit uns vergleicht. Nein! Nee, warte mal. Nee, doch, ich sag euch jetzt aber leider mal, dass Adrian ist ja für mich wirklich von diesen 4, ist ja alles unsere eigene Meinung, der unattraktivste von allen 4. Für mich sehr, sehr weit abgeschlagen. Wollen wir kurz eine Reihe machen? Nee, machen wir nicht. Doch, wir machen Platz 1 bis 4, jeder durch. 4 Adrian, 3 Adam, 2 Nico, 1 Luis. Du. Mach du. 4 teilen sich bei mir leider Adrian. Das geht nicht, teilen geht nicht. Doch, teilen Adrian. Geht nicht. Wenn du müsstest, wen eher? Na, dann muss ich leider sagen, dann ist Adam leider auf Platz 4, dann Adrian. Und dann würde ich gerne für Typ Luis gehen, eigentlich. Aber ich weiß, das wird nicht. Nur also Optik. Luis 2 und dann ist Nico leider 1. Okay, gut, ich muss ja nicht mehr. Hä? Doch. Achso, das hast genau. Nee, komplett andersrum. Adrian, also von oben jetzt. Adrian, Nico, Luis, Adam. Spieler. Gut, aber ist ja nicht so schlimm, weil von den Verführern, da ist keiner eine Konkurrenz. Die sind ja alle noch schlimmer. Geilen Tiger und Löwen und Bären. Natürlich. Denkst du, Charlene kommt bei den Verführern gut an? Ja, ich hoffe es ja doch. Ne? Ich kann dir auf jeden Fall sagen, sie kommt bei den Verführern sehr gut an. Ich sehe das in geile ihren Szene. Augen. Die steht brutal auf mich. Keine Chance. Wie ein Mann ohne Cojones. Nein, Bertram, man hat noch keinen Führerschein. Nein? Alles gut, Bro? Ja, klar, alles gut, Mann. Na klar, Bro, alles gut. Ich lasse mir doch nichts von so einem Cartoon-Charakter erzählen, Alter. Ich hab zwar keinen Führerschein, lass mich überall von dahin fahren, die macht auch alles für mich. Na und? Ist doch geil. So abfahren. Leute, Adrian hat nichts gesagt. Ihr zieht gerade über Adrian Pass her. mal auf, Er hat nichts gesagt? Lass mal laufen. Er hat nur gerade seine Szenen geguckt. Ich weiß nicht, wo ihr dieses Urteil über seine Brauchst du eine Meinung Brille? schon hernehmt. So wie ich. Brauchen wir vielleicht doch noch mal eine Lupe. Was hat er denn gesagt? Guck mal, wie er guckt. Es kommt gleich. Lass mal gucken. Ja, aber er kann ja nicht sagen, Nee, okay, oh wir ja, lassen, verstehe wir ich, lassen, verstehe ich, ich bin nein. echt ein Mann Nee, ohne das, Eier. das kann er nicht. Ich bin echt ein Mann ohne Eier. Wir lassen. Ist jetzt nicht so schlimm. Nö. Leute, Siehst es du, ist kein- nichts warte Böses, doch es ist mal. aber nichts Böses. Eigentlich erwartet vielleicht einer mit ihr im Bett liegt. Davon bist du ausgegangen? Ja, also, wenn Charlene Alkohol trinkt, ne? Lola auch so, breche ich jetzt ab. Bringt So, eh nichts. er hat nichts über Charlene gesagt, nichts Negatives. Er hat nicht mal
Ich finde, also er hat nicht mal was Negatives über die Aussagen vom Verführer gegen ihn gesagt, wo jeder sich rechtfertigen könnte würde. Das macht er dann in der Villa bei seinen 2 Lieblingsgirls. Ich fand, also habe ich jetzt einfach auch vielleicht auch rein interpretiert, aber ich fand sein Lachen, sein Blick auf so eine andere Art herablassend, weil ich fand, er hat gelacht wie, er findet es albern, was er sagt und nicht wie, es ist nicht schlimm, weil es stimmt, sondern so wie, ist nicht schlimm. Aber es ist halt auch leider wirklich des Todes albern, was der Verführer gesagt hat. Ja, das mit den Cojones, ja, aber ja, er hat aber auch nichts gesagt zu dem, dass sie alles für ihn macht. Mit der Mutter, dass sie eine Mutter ist für ihn. Da hat er auch nichts zu gesagt. Ja, vielleicht weiß er ja, wie die Situation ist. Ich meine, ist es wurscht am Ende des Tages, weil Lena zockt sowieso seit 18 Stunden Handy und guckt gar nicht mehr mit. Ich höre. Ich höre. Ich wollte euch nur mal kurz, also meiner Meinung nach beweisen. Hat nie geklappt bei mir. Also, was hätte er sonst für ein Verhalten an den Tag legen können? Ach ja, ich bin der Schoßhund, ich möchte jetzt abbrechen. Er hätte sagen können, ja, sie hat schon recht, sie macht schon viel für mich, aber sonst finde ich es jetzt nicht so schlimm. Aber das sollen ja nicht die Bilder erzeugen. Die Bilder sollen ja erzeugen, dass sie sich provoziert fühlen und oder eine Verführung wahrnehmen. Und er sagt ja, es ist vollkommen okay, was sie macht. Und für manche wäre das schon zu weit. Willkommen zu eurem ersten Lagerfeuer bei Temptation Island. Also geh aber ein bisschen weiter links rüber. So. Was eine Alter. Na? Na, auch nicht geil. Gut, danke. Oh. Was ist mit ihm? Er hat gesagt, zeig. Also wenn das so weitergeht, sage ich euch ehrlich, kann er seinen Koffer gepackt lassen. Das ist nämlich meine Wohnung. Finde ich aber auch mutig. Es ist dann immer irgendwie es ist meistens bei Temptation der andere Mann oder die andere Frau, die eigentlich mit im gleichen Boot sitzt, die dann auch immer gleich sagt, scheiß auf ihn jetzt, auf ihn jetzt, mach jetzt mit mir, auch mit den Typen rum oder irgendwie so. Ja. Weil ja, es ist verletzend, was sie jetzt schon gesehen hat, aber trotzdem für Temptation Island Verhältnisse. Ich finde es schon krass. Ich finde es auch schon krass. Ich finde schon krass fürs erste Lagerfeuer. Volle Kanne, aber dass sie schon gleich so sagt, scheiß auf ihn jetzt. Ja, gut, das stimmt. Und weil ich glaube, Charlene ist auch gerade so, ich muss es erstmal wirken lassen und noch urteile ich nicht zu sehr. Vielleicht war es ja das erste Ankommen und er ist ein bisschen freigedreht, aber er kann sich ja immer noch bessern. Ich glaube, sie checkt es auch wirklich nicht. Also sie sieht wirklich so verwirrt aus, so wie, was habe ich da gerade eigentlich gerade irgendwie alles gesehen? Aber was mich jetzt so ein bisschen ermüdet langsam, ist so, dass sie immer noch alle so schockiert sind von den Girls. Weil es ist klar, dass die irgendwie seit 2 Staffeln rangehen, als gäbe es keinen Morgen mehr, als wäre heute der letzte Tag, wo sie Zeit haben zu verführen. So. Ja. Würdest du sagen, du hattest dich bis jetzt gut im Griff? Ja, ich sag mal so, ich gehe halt auch an meine Grenzen. Ne? Vermisst du Sarah? Ja, aber im Großen und Ganzen muss ich auch sagen, gerade auch durch diese tollen Jungs, vergesse ich sie auch manchmal. Bumm! Er vergisst sie natürlich nur wegen den tollen Jungs. Na klar, weil es ist so cool mit meinem Bläschen. Die Verführerinnen sind ihm doch völlig egal. Aber hallo, Luis, Adrian, Adam. Ihm hätten auch einfach die 3 Verführer da gereicht. So ich finde aber auch schon wieder überraschend, wie die dort... Ich weiß nicht, ob man zu viert, wenn man so eine Viererkonstellation bekommt, die einfach wild zusammengewürfelt wird, die sich nicht kennen, ob man dann sein Schicksal so akzeptiert. Ist so, die oder ob das einfach... Ja, warum ist es immer so? Man denkt so, geile Boys-Truppe, ihr fahrt jetzt nach München, morgen nach Hamburg, reißt dort die Clubs ab. Adam wird genommen, den Kleinen dürfen wir nicht vergessen. Luis guckt von oben auf alle drauf, sagt, braucht ihr noch einen Drink? Ich greife kurz über die Bar. Ist ja so. Es ist einfach schon wieder wild. Match made in heaven, ey. Und am brutalsten Nico und Adrian. Also das ist die brutalste Kombi, die sich auch gegenseitig... Komm, wir ficken jetzt einfach. Nico, ich muss dir leider sagen, du wirst heute keine eigenen Bilder von Sarah zu sehen bekommen. Ja, so ein bisschen enttäuscht bin ich jetzt schon. Sarah. Wenn ich ein Date habe, dann nur noch mit Melissa und Anastasia zusammen. Komm mit hier. Komm in die Mitte. Oh, ja. Wer kuschelt freiwillig mit dem Klos? Also, komm mit kuscheln erstmal schon. Das wäre mir auch zu viel. Also ich bin jetzt so gespannt auf ihre Reaktion, weil ich finde die Bilder wirklich hart. Wenn es so ist, wie sie... Hallo, wir haben bei ihm gesprochen, von wenn das Experiment glückt, will er ihren Antrag machen. Ja, und wenn sie jetzt so ist, so nicht, alles nicht. Aber ihr müsst euch mal vorstellen, die sind vom Dorf. Am besten Dorffete. Ja, eben deswegen. Dorffete. Da kann das auch mal passieren, dass 3 junge Weiber bei dir auf dem Schoß sitzen. Nee, eben nicht, weil beim Dorf, da ist aber sofort Klopperei, wenn die Jenny vom Jens
Ja. Wenn Jenny vom Jens zum Chris geht und da auf den Schoß ich weiß, wie du meinst, da wird aber die Jule vier, wird da richtig sauer. Ab 4, wenn keiner mehr gucken kann und jeder hat schon 8 Schachteln gequarzt und 3 dann, noch in und dann sagen sind. sie, wir machen den Wodka im Kühlschrank noch leer, dann ist auch egal, wer hier sitzt, Nee, weil das dann passiert auf dem Dorf wirklich nie. Ich finde es super, super peinlich. Gar keinen Bock auf den. Ich denke schon, dass da der alte Charlene Nico schon leider so ein eingeschlafen bisschen rauskommt. Ja. Entweder ist sie krass in Schock, ja. oder, weil das wirkt für mich, als ob sie die Assistenz vom Geschäftsführer ist, vom Geschäftsführer und sagt, das nehme ich für die nächste Meetingrunde mal mit, das muss geklärt werden, aber jetzt kann ich dazu keine Aussage voll geil treffen. eigentlich, dass ich finde, man merkt richtig im Vergleich zur VIP-Staffel, die sofort, boom, hier, ich muss dich abliefern Ja, und die sind stimmt. so, ich setze mich jetzt ernsthaft kurz gedanklich mit den Szenen auseinander und lass das wirken. Ernsthaft oder... Da wir nie wirklich zusammen waren, geht es mir relativ... Ich glaube, es bringt uns nichts, wenn wir mit diesem Fakt weiterarbeiten, weil dann haben wir noch 9 Folgen, wo wir sagen... So werde ich sein. Aber ich habe da auch schon wieder das Gefühl, dass es real ist. Also, dass ich kaufe ihr das ab, ihre Emotionen, die sie da gerade hat. Ja. Das ist doch Ich schön. würde auch wirklich gerne mal das Schauspiellevel sehen, was du haben musst, wenn du das eine Staffel lang durchziehst. Emmy hat es nicht gehabt. Emmy Rose und Udo. Ja gut, aber die war auch schon bei Berlin Tag und Nacht nicht gut. Du vermisst einfach alles, sein Geruch, seine Nähe, einfach alles. Lorraine, du wirst heute keine eigenen Bilder von Adam sehen. Es ist positiv, definitiv. Ich finde ihn süß. Voll überfordert. Och, Maus. Mann, ey. Aber das ist cool. Vermisst du sie dolle? Ja, safe. Ich habe immer gute Stimmung mit dir, gute Vibes. Das vermisse ich. Na doch. Aber so süß, aber ich habe gerade auch gedacht, alle anderen 3 Beziehungen, wenn wir jetzt mal davon ausgehen, dass sie alle real sind, wirken verkorkst. Nee, aber wirken auch generell erwachsener. Natürlich haben alle ihre weirden Probleme, aber die 2 sehe ich da, also ich sehe sie getrennt voneinander, ich sehe Adam da sitzen wie so ein kleiner Drops. Ich vermisse ihre Vibes, die sie hat. Dann sehe ich Lorraine da auf den Schultern, Party! Und ich denke so, sind wir hier auf Klassenfahrt? Ja. Aber eigentlich finde ich das gut, weil wenn sich das hält, hält sich das für immer. Na, ihn finde ich wirklich niedlich. Aber ich finde es krass, dass er es mit ihr aushält, weil sie ist ja wirklich... Mir hat das auch gut gefallen, wie sie von ihm gesprochen hat. So ein bisschen Gegensätze ziehen sich an, aber vielleicht vorverurteilen wir oder wir nur und er nicht Lorraine zu sehr. Aber ich kriege halt auch die Vibes, dass Adam ihr nicht gewachsen ist. In dem Sinne, dass... Also was heißt nicht gewachsen? Die einfach... ganz anders drauf sind. Mehr Person ist. Ja. Für mich ist das so ein bisschen wie Kate und Jakob, nur halt in Normalo-Version. Ja. Weil Jakob war am Anfang bei seinem ersten Temptation VIP, war der auch so. Ja. Im Endeffekt ja. Ja. Sehe ich genauso. Stimmt. Aber ich sehe bei Adam nicht so eine Entwicklung wie bei Jakob. Noch. Luis! Verspannt, was ist das? Tatum, du trägst so viel Last mit dir. Eine Frau, die spacken kann und dabei für Tatum rauskommt. Ist sie kalt? Ja, ein bisschen. Da gebe ich dir mal die Decke zurück. Auf jeden Fall uncoole Bilder am Ende. Alleine, dass der Typ da in Boxershorts im Bett liegt. Nico ja gerade so, ja, du, das kann man auslegen, aber ich würde direkt ausrasten, sag ich dir ehrlich. Ich finde die Bilder richtig, ich finde für ihn jetzt gerade die schlimmsten Bilder, die man bekommen kann. Und eigentlich, wenn es andersrum gewesen wäre, so wie Lola gesagt hätte, es wäre ein Ausraster, weil du weißt ja nicht, sie ist ja, glaube ich, früh gekommen ins Bett. Ja. Aber, Alter, abends ins Bett legen und dann liegt da einfach wirklich im Boxershorts der Käsearsch rausguckende Mann da. Er scheint ja gar nicht zu wissen, dass das nach dem ersten Schlüsselloch war, wo sie ja gesagt hat, hier gebe ich mir jetzt die Kante. Ja, weil so wirkte er auch krass, sie muss wissen, wie sie sich gibt. Auch weil mit diesem heute bei mir pennen oder bei uns, da sieht sie halt so krank besoffen aus. Total, war und sie da auch sieht man, sehr, naja klar, aber wenn man weiß, wie traurig sie auch noch war, ist das natürlich wieder ein ganz anderer Kontext, den er jetzt nicht hat. Und nichts und. Ja. Also das fand ich wirklich heftig. Hätte ich auch gar nicht gedacht, dass auch krass, das am meisten ballert. Dass Adrian gerade so war wie, boah, wer übelste Sense bei mir, würde ich ausflippen, sie würde ganz anders aussehen. Genau, aber wenn er dann dran ist, so, ja, juckt mich jetzt nicht, ist ja kein richtiger Mann, mit dem sie da irgendwas macht. 100%. Na, ich finde, es ist auch ein Unterschied bei Tatum. Die hat ja Initiative ergriffen und ist auf die zugegangen und Charlene hat es so mit sich machen lassen. So, ja, kaum halt kurzes Ohr ab, oder? Wir dürfen aber auch nie vergessen, wenn man sich die Vorschau der Staffel genau anguckt, was man da alles schon sieht. Ich weiß es werden Küsse fallen. Lass das, sag das nicht. Wir haben uns das da schon angeguckt. Kann sein, aber ich hab's vergessen.
Ich glaube, mein Gehirn löscht das dann, weil es weiß, zu viel Temptation, es geht nicht. Also an euch, wenn ihr euch den Trailer nochmal Alter. anguckt, dann seht ihr, dass Küsse fallen werden. Ja. Von oben, von der Decke. Also wir haben uns nichts zu Schulden kommen lassen, würde ich sagen, ne? Alles, was Bombastisch. Würdest du so weit gehen, wie sie jetzt schon gegangen ist? auf gar keinen Fall. Nee. Tatum. Meine Freundin wird so abfucken, Digga. Halt deine Fresse. Ja, Wir alle, auch ihr. Alles im Arsch. Was ist mit dem? Ich kotze gleich. Peinlich. Digga. Er stellt sich immer als Saubermann dar. Ja, jetzt sehe ich auf jeden Fall mal, wie er ist. Sorry. Wie kann sie denn bei den Schlüssellochbildern so hart abgehen und sie sich komplett rausbeamen? Und jetzt ist sie so, ja. Ich glaube, das war schon der erste Knall. Und das war ja eigentlich gerade die gleichen Bilder, oder? Gab es die nicht auch beim Schlüsselloch? Nee, es war noch, glaube ich, ein bisschen anders. Aber vielleicht ist sie auch jetzt einfach ein bisschen gehemmter, weil sie jetzt die Kameras so offensichtlich drauf sind und Lola sitzt da vorne. Ja. Oder wir haben jetzt hier auch sowas, erster Ausraster und alles, was jetzt noch kommt, bringt gar nicht mehr so eine Wut hervor, sondern einfach nur noch so ein Fuck you. Ja. Vielleicht bist du auch so ein bisschen, scheiße, jetzt habe ich gestern ja auch schon Kacke gebaut, ich reiß das mal jetzt lieber nicht so weit auf. Ja. Ich muss euch leider sagen, dass das nicht alles war's war. noch nicht. Jetzt kommt noch das Boot. What the fuck? Mein Gott, wie peinlich. Wir müssen ausrasten jetzt wirklich. Oh mein Gott, sind die 12 oder so? Das ist doch nicht normal. Aber wo sollen die halt auch die Verführerin nennen? Die können ja nur sagen, die komischen, Ja, die stimmt. ekligen, die haben ja gar keine Namen. Aber ich glaube, das war für die Frauen, also für sie persönlich, jetzt gerade in dieser Situation, war das gut, dass sie jetzt nochmal Bilder mit allen Männern gesehen haben, Ja. dass sie Die darüber alle nochmal gleich. bonden können Ja. und sagen können, ey, wirklich, also du musst dir gar keine Gedanken machen, da können die sich nochmal anders unterstützen. Und auch so zu Lorraine vorher zu sagen, wir haben leider keine Bilder für dich Ja. von Adam. Jetzt kommt ein Kinofilm. Ist ja Ja. so. Ich Jetzt zeigen frage wir dir in mich- Großaufnahme, wie er an riesigen Bubis... Oh ja. Die halt wirklich erst 2 Monate alt sind, so geschwollen wie die Brüste aussehen. Und ich habe ein bisschen Sorge, dass wir jetzt sagen, das zahlen wir den heim, wir machen jetzt doppelt so krass. Nachher können die gar nicht so feiern wie die, weil die Jungs Doch. mit so, Alter, wurde uns in die Krippe gelegt. Nee, also in sorry. die Wippe? In die Wiege. In die Wippe. In die Krippe. Auf die Wippe. Das wurde uns in Maxi-Cosi gelegt, wirklich. Ich sag dir, Lorraine, Charlene und Tatum können richtig abgehen. Sarah auch. Die wird dann mitgezogen, glaube Ja? ich. Ich glaube, Sarah ist so, Sandra Sikora-mäßig. Google? ja, nee, das macht so Spaß hier. Ja. Der wichtige Punkt ist, es sind Verführerinnen, ne? Das ist deren Job, was sie da gerade machen. Deren Aufgabe ist es, eure Männer zu testen. Das Entscheidende ist, wie viel eure Männer zulassen. Ihr dürft jetzt zurück in eure Villa. Diese Sätze hat sich Lola auch bereitgelegt. Unterstützt euch gemeinsam und könnt ihr auch gleich nochmal unser Lola-Bingo verwenden von der VIP-Staffel. Und jetzt interessiert mich mal eure Meinung da draußen, weil ich immer in meinem Kopf denke, wenn die sagen, na, daraus ziehen wir, dass wir das sehen, dass wir nicht so viel drüber nachdenken müssen, was wir machen, denke ich mir so, okay, ich verstehe irgendwo, wo das herkommt, aber das hat doch nichts damit zu tun, wie du dich verhältst, wie du dich in der Beziehung verhalten würdest. Würdet ihr, weil ich gehe ganz fest von mir aus, ich wäre da nicht so wie, ich zahl's dir jetzt heim, ich wäre so wie, ich verhalte mich so, wie man sich verhält und du hast richtig reingeschissen. Würdet ihr kommentiert das mal für euch, würdet ihr Rache üben? Lena lacht Minimal. schon so. So ein paar Bilder liefern, die sticheln Echt? vielleicht. Wirklich? Ich würde sticheln, ein bisschen Wirklich? sticheln, aber ich würde Ja, keine, glaub ich würde Aber keine ihr seid ja in der richtige... Beziehung. Ja, aber wenn ich Eigentlich- dann schon Bilder gesehen habe, wo dann schon der Kopf ist mit, okay Lena, denk dran, es ist zusammengeschnitten und ich soll das und Ja. das jetzt denken. Das ist das eine. Ja. Wenn ich aber klar sehe, er fässt dort Ja. richtig irgendwo Er fragt, an, setzt sich immer auf meinen genau, Schoß. dann ist das nicht zusammengeschnitten. Ja. Und dann würde ich sticheln. Aber keine Grenze Aber auch in der Hoffnung, überschreiten. dass ihr danach trotzdem noch zusammen rausgeht? Ich zieh's zurück. Nee, ich würde keine Grenze überschreiten. Ich ruder dann immer zurück und bin dann, also jetzt nicht, jetzt wenn ich mir mal eine andere Situation ausmale, bei einem Streit oder so, dann halte ich einfach irgendwann die Fresse und denke, bis die Person es selber checkt. Dass nur du recht hast. Ja. Ja, das auf alle Fälle. Ich bin gespannt, was ihr kommentiert. Bitte macht das. Oh shit. Hat der Tornado gemacht? Abartig, ne? Oh. Upsala. Es hat mich angeguckt. Ich hab's nicht angeguckt, was ich da gerade gesehen habe. Ich habe es gerade gesehen, das Schlafzimmer. Das fand ich am Das harmlosesten. Zelt habe ich gesehen. Das hat...
das Zelt war so wie, moin. Das fand ich wirklich am harmlosesten. Das habe ich nie Calvin gesehen. hat dort, naja, sich Rolladen einen runter, runtergeholt. Rolladen runter und Rollladen. Rollen. Und gesagt, jetzt geht's mal los, eine kleine Me-Time. Es ist wirklich, jede Staffel denkst du, noch mehr anders irre. Brüste, noch mehr Arsch, noch irrer kann es nicht werden. Und dann kommt wieder eine Staffel und du denkst dir, haben die jetzt die Gage erhöht? Oder wie kann das alles passieren? Wir sind nächste Woche erst in der 4. Folge. Das ist absurd. Ja. Das ist noch nicht mal die Hälfte. Nee. Und die sind schon so wie, na klar, die pennt hier, der pennt da. Hier wird jeder mit jedem Tornado morgen duschen, hier bumsen, übernächste Woche. Aber wo kommen wir denn dann hin? Also irgendwann, das ich habe dann Angst, weil es macht mir eigentlich ja, Temptation macht uns ja irgendwo allen auf eine komische Art und Weise Spaß. Weil es ist so wie, es ist zwar schlimm, das zu gucken, aber man freut sich trotzdem immer drauf. Aber es kann ja irgendwann nicht mehr, wirklich jetzt nicht mehr gesteigert werden. Und ich fand auch, dass es in den ersten Staffeln tatsächlich realistischer war irgendwie. Weil ich einfach jetzt grundsätzlich jedem unterstelle, ihr macht das halt, ihr geht jetzt schon so rein oder macht das und das eben für Show, eben weil ihr bekannt werden Aber wollt. das war schon bei Staffel 1? Nee, welche Staffel war Lena? Lena hat gesagt, ich mache das hier, damit ich ein bisschen Reichweite generieren kann. Ja, aber sie hat keine Aktion, also sie hat daran teilgenommen, ja, aber die hat nicht wirklich Aktionen dafür abgeliefert, aber eigentlich ist ja auch schön, dass die Leute so ungehemmt auch sagen, hier ist Fernsehen, ist mir egal. Aber irgendwie geht der Schlüsselloch-Moment, der ja gerade in diesem Format so krass ist, geht so ein bisschen verloren irgendwie. Weil alles einfach krass ist, oder was meinst du? Ab dem ersten Abend ist ab Verabschiedung wupp, anfassen, Titten, Arsch, saufen, Titten, Arsch, saufen, Arsch, Titten, saufen. Es ist nur also, wirklich, wild. Du sagst, es besteht ja wirklich nur aus Titten, die Staffel. Ja, es ist richtig krass. Für meinen Wortschatz. Ich finde, ich habe noch eine Frage an euch. Macht es euch bis jetzt mehr Spaß als die VIP-Staffel oder eher nicht? Oh. Ja, weil ich ein bisschen befreiter rangehen kann. Ich auch. Also die VIP, da war ich verkrampft und habe gedacht, nee, hier ergibt sich ein Mist daraus. Ja. Eine Kettenreaktion. Und hier denke ich so, naja, die Hälfte der Paare hat danach sowieso die Schnauze voll, hat keinen Bock mehr. Und die anderen 3, die sehen wir bei Ex on the Beach halt wieder. Halt auch selber gar nicht weiß, auch wenn die alle schon übelst rangehen, aber man weiß nicht, was kann man noch erwarten. Und da ist so bei zum Beispiel dem Gigi oder so, da war das so ein bisschen anders. Also die konnten uns zwar auch überraschen, indem sie Sachen nicht machen, die man ihnen anlastet vorher, aber hier ist alles offen. Und man hat halt auch bei Sandra und Tommy Beziehung hat man schon mitbekommen und war dann auch, man war so mitgenommen, als es dann schon so losging, weil man sich dachte, hä? Ja, und hier ist alles auf Null gesetzt. Hier so egal. So Leute, liken, teilen, kommentieren, abonnieren, süß sein und Ostereier so. Nee, scheiße. Ostern ist Alter, vorbei. guckt, ob ihr noch irgendwo Ostereier findet, die ihr noch nicht gefunden haben. Geht mal, fragt mal Lena, ob sie euch samstags nach 6 noch mit in Luden nimmt. Da gibt es auch meist noch ein paar Ostereier. Die sind eingepackt in stinkigen Schlüpper. Aber war ich ewig nicht mehr. Aber vielleicht könnt ihr ja Martin nach 5 im Downy abholen. Oder ihr steht einfach mit mir am Sonntag um 7 auf und, keine Ahnung, macht irgendwelche Mutti-Scheiße. Ich bin um 7 auch schon wach. Immer noch. Tschüssi. Bleibt so, wie ihr bleibt.